50 Jahren, bis erleben sich in einem das alte Paar. Sie haben sich geältet, guckt euch sie. 80, אני לא יודע, 80 M. זה בשיר כתוב, וזה בציק זי, אבל את קיבלת 10 שנים, פחות מה שלא יהיה. 80 M, וזה בציק זי. פם פם פם, פדו פם פם פם. אז מנהות גהול ית אהל בנחת, בובלה זוג תסייד, הגוטה נחת. שלייף מרגזת, ונדק ציק זי. 80 und 70 sie, Gott hat sie mit Äuscher und Kovet begleicht. Im Leben haben sie sich kein Mal gekriegt. Nur Nottele, nur Bobbele, rufen sie sich sie. 80 und 70 sie, die Bobbe hat ungeheuer, dremlen mit am Mol. Ich holen will ich der Zeilen an andere Schmoll. Lo mir sei beiden, lo